Hoi zusammen, ihr sucht sicher den Igor. Der ist aber grad nicht daheim. Der ist am Schütteln. Nein, nein, Frau Igel. Wir haben mit Ihnen wollen reden. Ja so. Was verschafft mir die Ehre? Wir sind an einem Verbrechen auf der Spur. Gestern irgendwann am späten Abend hat jemand ganz einen riesen Haufen Abfall beim Weihen verbrannt. Und wir haben den Verdacht, dass es der Igor hat können sein. Heitere Fahne, was höre ich da? Also mein Igor ist ja sicher kein Heiliger. Ab und zu ist er ein richtiger Lausbub. Aber das kann er nicht gsi sein. Nach dem Znacht ist er am Gamer gehockt, bis er viereckige Augen hatte. Und Sie sind sich sicher, dass er nicht nur mal raus ist? Ganz sicher. Sonst hätte er müssen aus dem Fenster steigen und das ist so hoch, da hat er sich alle Stacheln gebrochen. Da sind wir wieder am Anfang mit dem Fall. Danke trotzdem, Frau Igel.